Lichtung der Herzen. Ich bin die Lichtung, sprach die Vergebung, wo sich jene voll Mitgefühl treffen, die im Spiel der Schatten einander vergaßen. Ich bin die Geburt, seufzte der Schmerz, und ihr demütig die Tür zu öffnen für den Empfang deiner heimlichen Wahrheit. Ich bin die Leere, offenbarte der Raum, um dich wach zu küssen vom Traum deiner greifenden Hände. Ich bin der Widerstand, murmelte die Angst. Alle, die vor mir fliehen, hole ich ein mit dem weiten Versprechen der Liebe. Ich bin die Auslöschung, loderte die Flamme, um scheitern zu lassen, was nicht zu dir gehört. Ich bin die Dunkelheit, raunte die Nacht, um dich zu wiegen im Bett deines verschwollenen Lichts. Ich bin das Entzücken, wisperte die Stille, wenn du tief genug fällst auf meinen grundlosen Grund. Ich bin dein forschender Geist, brüstete sich der Zweifel, und fahre das Boot deiner Gedanken heimwärts zu ihrer ewigen Quelle. Wie willst du ohne mich Abgründe bestehen, den Brückenschläger des Lebens? Fragte die Liebe. Ich bin die Stärke, beschied die Entschlossenheit, und stehe dir bei, wo nichts mehr hält und du deiner entsagst. Ich bin die Dankbarkeit, mahnte die Achtsamkeit. In meiner Umarmung verflüchtigen sich alle Illusionen des Mangels. Ich bin der Atem, flüsterte der Wind, um deine Ängste zu verwehen auf den rollenden Wogen des Mutes. Ich bin das Entsetzen, lockte der Tod, und löse dich von den Ufern deiner Erstarrung. Ich bin die Zerstreuung, ulkte der Verstand. In meinem Labyrinth verirren sich zeitweilig alle Heimkehrer der Liebe. Ich bin das Vertrauen, warb die Hingabe, und übergebe dich willig dem undenkbaren Geheimnis deiner selbst. Ich bin der Friede, verhieß die Einkehr, und taufe dich inmitten der Wasser deines ungetrennten Lebens. Ich bin der Ungeborene, weissagte die Seele, und wecke dich auf aus dem Schlaf deiner Sterblichkeit. Ich bin die Erinnerung, bezeugte das Erwachen, um dich zu erleuchten mit dem Licht deiner unverborgenen Wahrheit. Ich bin die Offenbarung, bekannte die Sehnsucht, und feiere mit dir die Heimkehr des lebendigen Gottes.